Ich hatte keine Wahl. Mit wenigen Schwimmzügen hatte ich die Stelle erreicht. Tauchte nach dir. Du warst fast auf den Boden hinabgesunken. Das Absperrseil war immer noch um dein Bein gewickelt. Du hattest die Augen geschlossen. Luftblasen kamen aus deinem Mund. Die Haare wehten um deinen Kopf. Ich packte dich unter den Achselhöhlen, spürte, dass du dort keine Haare hattest, ärgerte mich selbst über diesen Gedanken. Ich lächelte dich an, konnte nicht anders, vergaß mich zu verstellen, mich zu tarnen, wie ich es sonst tat. Doch du warst nicht irritiert, warst nicht verunsichert, lächeltes zurück. Ich sah deine strahlend weißen, nahezu perfekten Zähne. Du hattest eine Zahnlücke, vielleicht vom letzten Milchzahn, der dir vor kurzem ausgefallen war.